Ja, Jason, stell dich mir in die Kamera, ey. Jetzt fluppt das. Ja, Jason, lauf genau durch die Kamera, du Otto. Ich sehe nichts auf der Kamera. Ja, du siehst wohl nichts auf dem Bildschirm. Alles, Junge, Gas geben. Da sind auch noch Knopf auf das. Ja, ich will so hin. Der will angeben. Das nimmst du die ganze Zeit auf, ja? Fahr! Schaffst du nicht. Geschaltet habe ich jetzt diesmal richtig. Ja, ja. Jetzt habe ich es auch verstanden. Was machst du denn jetzt? Reifen wechseln? Hm? Reifen gerade, oder? In meinem Lieblingsfahrrad habe ich eine Achterseite, das ist scheiße. Ja, dein Akku sagt mir jetzt gerade, ist schwach.